Gude und herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Das ist mal wieder so eine kleine, ich sag mal, Tagesrunde von keine Ahnung wie viel Kilometer. Ich lasse mich überraschen. Mal gucken, wie viel Bock ich habe heute. Also so 12, 15, 16 sollten es schon werden. Ich gehe jetzt gerade einen Weg entlang, wo ich noch nie gegangen bin. Ich weiß auch gar nicht, wo ich hier rauskomme. Ich bin jetzt auch zu faul, um das Smartphone rauszufummeln und nachzugucken. Aber ich hoffe doch, dass ich irgendwie so da unten rauskomme im Aacher Weg, dass ich dann nachher den Felsensteig wieder hochklettern kann. Und ja, wenn ihr Lust habt, dann kommt mit und schaut mal, was ich heute wieder alles für Scheiße baue. Wie ihr seht, ich habe ja schon wieder ein kleines Stück geschafft. Das sind jetzt 4,5 Kilometer in knapp 50 Minuten. Ich weiß nicht, ob man es sieht, aber ich bin da hinten an dem Hügel entlang, dann da hinten runter und da, wo die Straße ist, da bin ich durch und befinde mich jetzt hier auf dem Trierer Felsensteig, so oberhalb von Biwa. So den ersten Anstieg, das Gröbste habe ich schon hinter mir, das da vorne, das ist nicht mehr so wild. Ich wollte euch nur nicht teilhaben lassen, wie ich am Leiden bin. Das ist auf jeden Fall ein Teil des Moselsteigs und des Moselhöhenweg. Eifelkamino bin ich mir nicht so, oder generell Eifelkamino, Moselkamino bin ich mir nicht so ganz sicher, weil es gibt hier oben Markierungen, es gibt auch unten Markierungen. Es kann sein, dass unten der Pfad an der Mosel entlang so eine Ausweichroute ist, eine Alternativroute, falls schlechtes Wetter ist, denn wenn es geregnet hat oder wenn es stark geregnet hat, sollte man hier nicht unbedingt langlaufen. Momentan geht es. Es könnte schlimmer sein, denn es gibt so einige Schlüsselstellen, die dann doch extrem rutschig sind. Und die gerade, wenn man in den Moselsteig geht oder ähnliches, und dann kommt man ja normalerweise von hinten, und gut, man kann natürlich auch in eine andere Richtung laufen, das geht. Aber da gibt es einige Stellen, die halt schon extrem rutschig sind. Das habe ich gestern erlebt, das habe ich natürlich nicht gefilmt. Hier bei der Eranger Kanzel, da bin ich runter, nachdem ich am Tag vorher da hoch bin. Ich hätte es eigentlich wissen müssen. Ich hatte nur keine Trekkingstöcke dabei. Und also runter, das war schon eine Hausnummer, das war schon echt glitschig. Ich bin froh, dass ich nicht gestürzt bin. Ja, dann habe ich ja gestern auch dieses wunderschöne Gewitter mitgemacht, mit dem Starkregen. Ja, ich habe halt momentan keine Schuhe, die wasserdicht sind, weil die Merrell Moab 2 GTX, die mit Gore-Tex, die haben hinten auf der Höhe meiner Achillessehne eine Naht. Und gerade der linke Fuß ist bei mir extrem empfindlich, nachdem ich ja mir letztes Jahr Außenband abgerissen habe, Kreuzband und Kapsel angerissen. Und ja, da ist der Fuß wohl etwas extrem empfindlich, was das angeht. Deswegen werde ich mir da wohl neue suchen müssen, die halt hinten keine Naht haben, die mir nicht hinten in die Achillessehne reinscheuert, weil nach 2-3 Kilometern hast du da schon keinen Spaß mehr. Ne? Der Felsensteig bietet für alle, die hier hochgehen, natürlich einen wunderschönen Ausblick auf Trier. Gerade Silvester ist das hier immer wieder richtig geil, weil du dann das Feuerwerk von oben siehst. Das bringt der ganzen Sache nochmal eine ganz andere Perspektive. Na, scheiße, die Schuhe sind schon wieder dreckig. Oh, das war ein Bäuerchen. Oh, Körperbeherrschung, jeder andere hat gekotzt. Naja, ja, gute Aussicht. Wo man auch eine gute Aussicht hat, ist Mariensäule. Ich weiß nicht, ob ich da heute hingehe, weil eigentlich war noch geplant, die Himmelsleiter zu gehen. Und die ist nämlich jetzt, ich glaube letztes Jahr haben die neu eröffnet. Ich glaube ja. Und die war lange Zeit gesperrt, ich glaube seit 2013, wegen Mängeln und so. Jetzt haben sie wieder aufgemacht. Ich hatte vor ein paar Tagen mal einen Teil davon, nur bis zum Kuhweg. Den Rest habe ich mir gespart. Es sind insgesamt rund 600 Stufen. Da weiß man also, was man zu tun hat. Und vielleicht mache ich die heute noch. Ich gucke einfach mal, wie es vom Wetter passt, wie es von der Kondition passt und ob ich überhaupt Bock habe. Ne?
1,86 Kilometer in einer Stunde 7 Minuten und ein paar gequetschte. Ja, wie ihr seht, ich befinde mich immer noch auf dem Felsensteig oberhalb Trier Nord. Da seht ihr das Nordbad, frisch umgebaut. Kann sein, dass sie schon fertig sind. Wenn ich ehrlich bin, bin noch nie da gewesen. Ich war einmal im Südbad, ein paar Mal im Hallenbad. Also das ist jetzt das Bad, ehemals Stadtbad. Also wie man sieht, vom Felsensteig hat man immer einen schönen Ausblick. Wir haben jetzt 16:46 Uhr. Ich bin mir nicht ganz sicher, ob ich die Himmelsleiter noch gehen möchte, weil eigentlich hatte ich mir mal eine Route ausgesucht, hier über den Felsensteig, dann unten Trier West entlang, Himmelsleiter hoch, dann bis zur Mariensäule, dann runter an Sirzlicher Bach und dann wieder zurück und dann kreuze ich diesen Weg und gehe dann hier unten an der Mosel entlang wieder nach Hause. Das überlege ich mir noch. Das Wetter ist so lala. Gestern, wie gesagt, bin ich hier in absoluten Sturzregen rein und da habe ich heute keine Lust drauf. Ich habe zwar alles dabei, Regenponcho, noch einen zusätzlichen Pullover, aber ich muss es ja nicht herausfordern, weil die Schuhe, die ich habe, sind nicht wasserdicht. Vielleicht gönne ich mir dann die Tage den Luxus und werde in die Stadt fahren. Boah, da krautet mir jetzt schon vor. Und werde mir doch mal wieder Schuhe aussuchen, in der Hoffnung, dass sie passen. Vielleicht habe ich auch Glück und kann das irgendwie noch pimpen, um halt eben die Schuhe doch noch nutzbar zu machen, weil ansonsten sind die super bequem. Wie gesagt, es sind eigentlich auch nicht die Schuhe, die das Problem sind, sondern halt eben mein linker Fuß. Ich befinde mich jetzt hier an der Himmelsleiter. Ich weiß nicht, gehört das schon dazu? Egal. Auf jeden Fall habe ich mich jetzt auch dazu entschieden, die rund 600 Stufen in Angriff zu nehmen. Ich werde sehen, ob ich das Ganze bereue. Entweder man ist fit für sowas oder man ist masochistisch veranlagt. Finden wir es raus. You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. Ich bin jetzt hier bei Albrechts Rast. Der ist also einer von denjenigen, der verantwortlich ist, dass das Ding wieder aufgemacht hat. Ich habe jetzt, wenn ihr da runter guckt, vielleicht 100 Stufen, 150. Ich bin mir nicht sicher, ob der untere Teil wirklich dazugehört. Ich glaube nicht, weil der Schild Himmelsleiter war erst ab Kuhweg. Das heißt, das werden vielleicht 100 Stufen gewesen sein. Das heißt, ich habe noch 500 vor mir. Und da irgendwo da oben, ich weiß nicht, vielleicht seht ihr es, da sind Häuser. Da oben muss ich hin. Leck mich am Arsch, ich bin echt masochistisch veranlagt, anders geht das gar nicht mehr. Ich find's geil. Und jetzt nehme ich euch mit auf meinen Leidensweg. Die Trekkingstöcke kann ich hier sowieso nicht einsetzen, weil mit Stufen ist das immer ein bisschen scheiße. Das Trittmaß ist auch so lala. Naja, muss ich jetzt durch. Attacke. Oh, leck mich am Ärmel. Ich hätte die Mütze absetzen sollen, ist egal. Ja, ihr werdet feststellen, ich werde gleich wieder stark anfangen zu hecheln. Das ist halt bei einem Mann in meinem Alter so, ne? Wir kommen bald schneller aus der Büste. Oh, leck mich am Ärmel. Warum mache ich eigentlich immer so einen Scheiß? Zu Hause sitze ich mir doch, komm, so ein bisschen Himmelsleiter. Oh, das machst du doch wie von links. Und jetzt stehe ich hier und denke mir so, boah, wie kannst du jedes Mal nur so blöd sein? Ja. Aber ey, wenn ich intelligent wäre, wäre ich Multimilliardär und Elon Musk nur ein armer Schlucker im Gegensatz zu mir. Ja, so, das waren jetzt mal Treppenstufen. Dann schauen wir mal, wie das hier so weitergeht. Hier könnte ich jetzt eigentlich die Trekkingstöcke gut einsetzen. Ich glaube, das mache ich jetzt auch. Ich melde mich später, wenn ich am Sterben bin. Ich habe das Ende erreicht. Da oben ist es. Also ich hoffe doch mal. Hoppala. Wenn ich ehrlich bin, ich hatte eigentlich mehr erwartet.
Also das ist der 600 Stufen. Das Leute, die 40 Minuten hier hoch brauchen. Ich kann leider nicht sagen, scheiße, ich kann leider nicht sagen, wie schnell ich wirklich gewesen bin. Das werde ich nachher aufgrund der Kameraaufnahmen rausfinden. Auf jeden Fall habe ich es gleich geschafft. Bin oben auf dem Markusberg angekommen. Leck mich am Arsch. So. Da sind wir. Da ist die Kirche auf dem Markusberg. Und jetzt geht es weiter Richtung Mariensäule. Ich verlasse jetzt den Markusberg, oder zumindest da, wo die Wohnhäuser sind. Da hinten seht ihr auch schon die Mariensäule. Da unten ist das Busental. Da gehe ich heute aber nicht mehr hin. Ich gehe jetzt hier schön gefährlich die Straße entlang. Oh, das kommt mir noch einer entgegen. Ich bewege mich jetzt hier an der Straße. Markusberg, werde dann, da hinten seht ihr schon den Weg, rechts abbiegen. Und dann wieder ein Teil vom Mosel-Höhenweg. Ich glaube, der Moselsteig geht auch hier lang. Folgen. Und dann überlege ich mir, ob ich heute noch in Sirznicher Bach runtergehe oder ob ich dann einfach nur wieder runter und dann am Moselufer entlang bis nach Hause. Ich überlege es mir noch. Knapp 10 Kilometer hinter mich gebracht und ich blende es ein und ich steuere jetzt auf die Mariensäule zu. Da werde ich dann eine kleine Pause machen, die habe ich mir auch verdient nach der Himmelsleiter. Und dann entscheide ich kurzfristig, wo ich heute noch weitergehen werde oder ob ich es für heute gut sein lasse. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Wie ihr gesehen habt, habe ich die Mariensäule jetzt verlassen. Ich wollte eigentlich da oben schon was sagen, aber da ist ständig irgend so ein Typ rumgelungert, der mir so tierisch auf den Zeiger gegangen ist. Dann dachte ich, er wäre weg und dann ist er von der anderen Seite wieder aufgetaucht. Sehr suspekt. Egal. Ja, ich befinde mich jetzt wieder auf dem Weg Richtung Trier West. Ich werde den Sirznicher Bach und auch den Sirznicher Wasserfall heute nicht mehr besuchen. Wir haben nach 18 Uhr. Das ist mir jetzt definitiv zu spät. Ich will auch irgendwann mal nach Hause. Deswegen werde ich jetzt hier einfach, wie heißt der überhaupt? Leichenweg? Ich weiß es gar nicht mehr. Runtergehen. Am Robert-Schumann-Haus vorbei heißt das, glaube ich. Und dann werde ich einen kleinen Schwenker machen. Werde dann noch einen kleinen Teil vom Sirznicher Bach runterlaufen, bis ich unten an der Mosel ankomme. Und dann werde ich im Mosel entlang wieder Richtung Heimat gehen. Also da wird auch spektakulär nicht mehr wirklich was passieren. Ich steuere gerade hier auf den Sirznicher Bach zu. Ich hebe mal die Kamera, vielleicht seht ihr das, da unten seht ihr dann schon. Und nach der Brücke geht es jetzt gleich rechts runter. Dem Weg werde ich ein bisschen folgen. Und dann komme ich in Pallien raus. Und von dort aus werde ich dann auf die Mosel zu steuern. So, nochmal ein paar Treppenstufen. Wir hatten ja heute noch nicht genug. So, also falls ihr jetzt das Rauschen hört, nein, das ist nicht der Sirznicher Wasserfall. Das ist ein Wasserfällchen. Trotzdem sehr schön. Ja, und Ladies and Gentlemen, wir haben einen Sirznicher Bach. Draus saufen würde ich nicht, weil da oben sind noch ein paar Wohnsiedlungen, Häuser, eigentlich Wochenendhäuser, wohnt trotzdem jeden Tag jemand, keine Ahnung wieso, weshalb, warum. Und ich habe da so diverse Rohre gesehen, die von den Grundstücken kommen. Also ich könnte mir gut vorstellen, dass da so einiges eingeleitet wird, was nicht gut für die Gesundheit ist. Sehr gemütlich hier, friedliches Plätschern des Baches, gemütlicher Weg, wenn auch etwas schlammig, aber im Gegensatz zu gestern sehen die Schuhe heute noch richtig gut aus.
ja, so ungefähr 4,5 Kilometer gelaufen, nicht ganz. Quatsch. Entschuldigung, 11,5 Kilometer. 400 Kilometer ist klar. Ich muss ja mal zusammenrechnen in, ach, was weiß ich, wie viele Stunden. Zeit spielt heute keine Rolle, weil mir geht es heute nicht darum, Strecke zu machen, sondern einfach, ja, ich habe Urlaub, ne? Schön entspannt, ganz gemütlich. Eine kleine Wanderung zu absolvieren. Wie gesagt, teilweise war der Weg geplant und teilweise habe ich mir einfach gesagt, oh scheiß drauf, die Planung. Gut, für die eigentliche Planung bin ich auch ein bisschen zu spät raus, aber ihr wisst, wie das ist, du liegst auf der Couch und es ist schön kuschelig und der Fernseher läuft und ja, da hat man schon mal schwer, seinen fetten Arsch rauszuwuchten, ne? Ihr seht doch noch so einen Wasserfelsen, so, keine Ahnung, Meter 20 ungefähr. Was ich bei dem Bach hier so unheimlich mag, ist der ganze Sand, der hier mit drin ist. Und zwar, vielleicht bei der nächsten Wanderung zeige ich es euch, da oben sind nämlich Kalkstein, Kalksandstein, irgendwas in der Richtung. Und das sieht aus so wie so ein kleiner Grand Canyon, ja, also der Grand Canyon von Trier. Ist auf jeden Fall auch noch sehenswert, aber ich glaube, da werde ich erst hingehen, wenn es etwas wärmer ist, weil da könnte man nasse Füße kriegen. Jetzt sind wir an der Mosel, wie ihr seht, wunderschön stillfließend vor sich hin. Aktuell kein Hochwasser, muss ja auch nicht immer sein. Nur ein kleiner Überblick, und zwar da oben Weißhauswald, da sind wir vorhin entlang. Dann dort ist die Fachhochschule und der Weg unterhalb, da wo die Laternen sind, da sind wir dann noch drunter her. Da oben ist der Felsensteig. Das sind jetzt, lass mich lügen, 12 Kilometer. Scheiß Mücken. Und werden noch ein paar dazukommen. Und ich denke mal so kurz vor knapp werde ich mich nochmal melden und dann sage ich auch tschö. Ich befinde mich jetzt immer noch hier an der wunderschönen Mosel. Keine Ahnung, was das für ein Flüsschen da sein soll. Fazit, es war eine schöne Wanderung, es war auch eine anstrengende Wanderung. Also die Himmelsleiter war jetzt nicht so ohne, obwohl ich mir da eigentlich mehr von versprochen hätte. Ja, ein paar neue Wege ausgekundschaftet, die ich vorher noch nie gegangen bin und so. Ich denke mal, vielleicht mache ich das morgen nochmal. Irgendwelche Wege gehen, die ich vorher noch nie gegangen bin. Ja, da gibt es eigentlich nicht mehr viel zu sagen, außer danke, dass ihr dabei wart und ich hoffe, ich sehe euch im nächsten Video. Tschö.